Und wir sind wieder am Start. Wir probieren es nochmal gegen den Champion. Knapper hätte es nicht können sein. Und darum reissen wir ihn jetzt. Das Mal ist ja erbärmlich, dass wir gegen ein Rizeros verloren haben. Und ich das seit zwei gefühlten Streams oder Jahren oder was auch immer, immer am Haten bin. Aber wir fangen wieder an mit dem Gewehr. Und ich habe ihm nochmal ein Rare Candy gegeben und die anderen tatsächlich am Machonei, damit wir dann gegen das Simsala und gegen das Glurak wieder so einen großen Erfolg können verbuchen. Und ich denke, mit dem Rare Candy langt es jetzt auch mit der Blitzkanone und der Schockwelle, um das Tauboss in zwei Hits zu besiegen. Und wir schauen, ob es jetzt tatsächlich langt. Es langt tatsächlich nicht. Aber egal, dafür triggern wir eine Top-Genesung von ihm. Und er startet mit einem Crit. Treffen wir nochmal mit Blitzkanone. Es wäre 4 von 4, jetzt habe ich es wahrscheinlich gerade verschrauen. Aber egal, das Gewehr ist ein Killer, das Gewehr ist ein Sniper, wo das mal nicht trifft. Aber es ist voll okay. Er kommt mit Aeroas und wir können uns ja heilen. Weil zwei Crits hintereinander machst du nicht. Und der Daunenreigen bringt gar nichts gegen das Gewehr. Also begrenzt. Aeroas geht rein, die Heilung ebenfalls. Und dann wartet jetzt eine mächtige Blitzkanone auf das Poulet. Aeroas. Blitzkanone. Ich habe das Gefühl, die war schneller wie vorne. Paralyse und langt jetzt eine Schockwelle. Wir finden es raus. Ich will die APs eigentlich konservieren. Plus ist es wirklich nicht sehr ein verlässlicher Move. Und ja, das mal langt es. Das war der extra Speed von der Blitzkanone. Jetzt kommt er wieder mit dem Simsala und wir haben den Daunenreigen drin. Heisst, Triplette macht natürlich nicht mehr so viel wie vorne. Aber vielleicht. Er kommt mit sehr fantastisch. Blitzkanone und Paralyse wäre Gold wert. Wir probieren es nochmal. Psychokinese, überlebst Gewehr. Gewehr überlebt. Blitzkanone trifft. Wird nicht so viel Schaden machen. Aber wir haben Paralyse. Und wir lassen das Gewehr nicht sterben. Oh, Synchro. Jetzt lassen wir es vielleicht gleich sterben. He? Weil Heilen mit Paralyse ist sehr, sehr schwierig. Hanke um. Wobei er kommt sicher böse. Ja, er kommt böse. Und das hat allen viel Schaden gemacht. Darum Gewehr einmal mehr ein fantastischer Job. Wir haben ein paralysiertes Simsala. Der Marc ist sicher immer noch langsamer. Also Machonai, wir machen wie voran. Jetzt kommt schon der Seher wie voran. Macht viel. Mega Hieb. Sollte lange. Ja, wird lange. Er ist ein fragiler. Es langt nicht! Nein! Oh, jetzt haben wir ein Problem. Jetzt haben wir ein Problem, meine Lieben. Oh, bitter, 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 bitter. Easy. Macht es fertig. Hat er ihn einfach getankt. Er spielt keine Top-Genesung. Irgendwie blöd. Irgendwie blöd. Futter mit Kokowei. Lasst uns gerne einschlafen, das haben wir vorhin gelernt. Machonai ist leider tot, wo nicht schlafen könnt. Schnack und Blutsauger ist einfach ein Kack-Move. Aber wir gehen wieder auf Aromat. Wäre schön, wenn du nicht triffst. Zweimal. Gigasauger. Ja, 1 AP ist schon weg. Für erbärmlichen Schaden. Toxin. Lichtschild. Ist voll okay. Es ist voll okay. Es geht an meiner Strat hart vorbei. Gift ist drin. Vergiftete Eier. Ja Mann, die sind echt schon abgelaufen, schon mega alt. Gehen wir jetzt schon auf Schaufler und Stahlen. Er wird auf Schlaf setzen. Ich denke, wir probieren es einfach. Ah, er trifft. Es ist okay, sonst kann er uns begrenzt viel. Und das Wichtigste ist, dass der Gift drin ist. Der böse Gift. Jetzt wird er mit Eierbomben kommen. Ich hätte ja Aromat schon gern gegen das Rizeros. Nicht, dass wir da wieder wie voran in so einen Steinhammer reinlaufen. Spezialangriff, der vierfach effektiv ist. Alles, was wir brauchen, ist ein Hit. Das jetzt von Aromat oder von Mark kommt. Zweite Eierbombe und wir schlafen immer noch tief und fest. Ich sehe da gewisse Parallelen zu vorne. Jetzt Schnack. Der tankst halbwegs solid. Gift langt nicht, aber es macht ihn wahrscheinlich in High Range. Es macht ihn in High Range, sonst wäre ich jetzt hart am Wasten gewesen mit Schlafpuder. Aber ja, Mann, du kannst das und ich kann das eben auch. Und wir treffen sogar. Das gibt uns wieder Luft. Diese brauchen wir natürlich nachher gegen sein Ace, gegen das Glurak mit Steinhagel. Vielleicht gibt es sogar den One-Shot. Der vierfach effektive Blutsauger, der knapp ein Drittel macht und uns wertvolle Leben zurückgibt. Bringen wir nochmal einen rein, einfach um den Schnack wieder voll Hahn parat zu haben. Es wird nicht lange für den Three-Shot, ausser man crittet. Und er wacht schon wieder auf und lässt uns einschlafen. Ja, schade. Das können wir auch. Wenn wir dann auch wieder aufwachen. Eierbombe. Oh, geht daneben. Dass das chillen kann. Oh, wir machen auf! Oh, wir treffen! Oh, Schnack, du bist ein geiler Sieg. Komm schon, Kokowei, dich besiegen wir. Hat er noch das Rizeros, das Garados und das Glurak. Das sind schon Big Players. Blutsauger. Der schlechteste Käfer-Move im Game, aber auch gefühlt der einzige. Und er hat noch eins Leben. Triggern wir nochmal eine Top-Genesung, ist die grosse Frage. Wir lassen es nicht darauf ankommen. Gut, wir killen den. Jetzt wird er mit Glurak kommen. Mit Glurak hat der Schlag natürlich keine Chance. Oh, nice, nehmen wir. Ich denke, das ist der Moment. Komm mit Rizeros. Spannend. Schlafpuder trifft! Ja, Beste! Jetzt kann ich den Schnack zurücknehmen. Das wird kein Problem mehr sein gegen unseren Mark. Der surfende Mark. Aromat. Oh, ein Gigasauger wäre natürlich mega geil. Aber dann ist eine Frage, wer wacht schneller auf? Und wir provozieren es nicht, weil wir sind ja immer noch langsam. Er wacht schon wieder auf. Grimasse. Ist okay, wir wären sowieso langsamer gewesen. Ich glaube, Aromat muss ich behalten zum Sterben lassen gegen das Glurak. Erdbeben. Komm schon, Mark. Sollte hoffentlich für den One-Shot lange. Nein! Nein, nein, nein! Eins Leben! Oh, Kollege! Das gibt's doch nicht. Eins Leben. Ja, vielleicht auch fünf, aber er spielt Top-Genesung, tatsächlich. Schade, dann hätte ich noch mal einen einjetten können. Das war vielleicht auch ein dummer Move gewesen. Bodycheck. Aromat geht aber jetzt ist die Frage, ist der Mark jetzt schneller? Ich habe es vergessen voran. Er ist nicht schneller. Und das überlebt er nicht. Ja, ich habe es gewastet. Ich hätte nicht sollen wechseln. Ich hätte nicht sollen wechseln. Weil die Ausgangslage haben wir schon mal gehabt. Nur hat er nichts mehr sonst gehabt und jetzt hat er noch jenes sonst. Aber wir gehen nicht auf. Wir gehen nicht auf. Wir Wir können quasi aufgeben, oder? Es ist möglich, ich weiß es. Dass man das Rizeros so Problem macht. Ja, denkt euch sicher auch, Kollege, spielst du blöd? Mache ich vielleicht auch. Er nimmt das Retour. Er weiß, dass ich nichts Gutes habe dagegen. Kommt er mit Garados. Bedroher müsste natürlich auch nicht sein. Durchbruch macht da gar nichts. Hydropumpe. Ah, ciao Gise. Kannst du Schnack reissen? Gegen ein Garados, ein Glurak und ein halbes Rihorn. Rizeros. Ich bezweifle es, ich glaube nicht, aber no risk, no fun. Schlafpuder geht rein, beste. Step 1 done. Ich bin einfach sehr lang die. Top-Genesung sollte, glaube ich, keine mehr haben. Oh. Zweimal Psychokinese. Oh, nein. Nein, das reißt gar nicht. Das reißt gar nicht. Nein, ich probiere es später nochmal.